hammer erledigt. Wir könnten aber noch schnell eins machen. Aha. Wo is Aussteigen? Du sollst halt wieder einsteigen, Dirndl. Ja, wo is mei Pistol? Ich speicher jetzt einmal. Inventar, da is es. Maschinengewehr. Ja. Ja, fesch, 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 fesch. Also Kenny, da hast du wieder sehr gut gearbeitet. Mercy ist für die Schwachen. Gnade ist für die Schwachen. Okay? Was? Don't walk? Wo is der jetzt gewesen? Der war ja da, oder net? Camilo Evalos. Ja, gut, dann sag Adieu zur schönen Welt. Du bist hier, ich weiß es. Probier mal die Größe. Brauch ich net. Hat sich verkrochen. Sucht sie. Wieso was? Sag einmal, respawnt da auch alles, oder was? Verstecken bringt nichts, okay? Na sicher respawnt da alles. Du bist als Nächstes dran. Nein, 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 nein! Doch, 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 doch! Haltet sie mir vom Leib! Na gut, so können wir wenigstens ein bissel farmen oder beziehungsweise leveln, so würd ich sagen. Kannst dich nicht ewig verstecken! Ich steh genau vor dir, du Trottel. Ah, du bist so hässlich, Alter. Da waren wir ja vorher grad. Na gut. Nehmen wir's einfach mit. So, lässige Karre. Da hab ich grad was übersehn. Hab ich die aa schon ausgekramt? Ja. Für was is das X? Da is a X, aber warum? Mal auf die andere Seite fahren. Kapier jetzt net ganz. Wurscht. Das X schauen wir uns jetzt noch an da hinten. Und dann werden wir die Aufnahme beenden. Ach so. Gut. Hätten wir das aa zum zweiten Mal. Wir haben unser V hergekriegt. Wir haben unser V hergekriegt und in der nächsten Aufnahme, ja, müsst's mal in die Kommentare schreiben, ob's a bissel a Hauptgeschicht oder so sehen wollt's. Dann fangen wir dort weiter an, a bissel. Aber wie gesagt, durch das, dass sie eh nur 30 Stunden lang is und ich den Prolog eigentlich schon kenne, Okay. Die kleine Waffen is so dermaßen geil zum Spielen. Wie gesagt, diese kleine Waffe, die is so immens geil zum Spielen. Süßes Gesicht, aber ich werd's jetzt leider defragmentieren müssen. Wenn ich's erwisch. Und wenn V net so umetum zappeln würd wie so a Fisch im Gurkenglasl. Boah. Geil. Liberty kaputt. Ja, was is da in dem Spiel net kaputt? Na ja gut, ab und zu zahlt sich's ja doch aus, wenn's bei Videospielen ein paar Jahre wartest. Ja, ab und zu hab ich meine 5 Minuten, sorry. Wow. Wie, du weißt es net, ich weiß. Da sin wir uns eh einig. Euro, Dollar, 12 Stück. Aha. Gut, ich hätt gesagt, wir belassen es da für heute. Und das nächste Mal, ja, müsst ihr uns in die Kommentare schreiben, ob wir jetzt da ein bissel so weitermachen sollen oder ob ihr ein bissel eine Geschichte sehen wollt. Genau, machen wir so. Weil ich find's so grad ein bissel relativ geil. Und ich lern die Mechaniken auch ein bissel kennen. Muss ich mal schauen, ob ich irgendwo einen Cyberpunk-Soundtrack find. Weil ein paar Sachen, da ist zum Beispiel nicht meins. Ja, da hab ich heut schon bessere Stücke gehört. Na, tu irgendwas. Das zum Beispiel. Das klingt anfänglich nicht schlecht. Wurscht, weißt was, Alter, du lenkst immer ab vom Thema. Ja, genau. Wie, du bist so super heute. Ich hab schon was, wo wir das Folg für heut beenden. BZW die Aufnahme. Man kann zwar nicht in alle Gebäude eini, aber das find ich geil. Da unten ist was. Du siehst ja das Symbol da unten auch, oder? Überlege nur grad, kommt man da irgendwie runter? Du kommst ja wirklich von einem ins nächste. Ja, da trotzdem runter. Da muss ich da eins weiter runter, gell? Na, das ist ja eins auf wieder. Aber ich nehme mal an, dass uns später mal eine Mission vielleicht da herführen wird. Da. Aber 100 Pro. Na gut. Dann eben nicht. Ja, super, V. Du bist so toll. Gut. Will fort. Also dann, aus diesem wunderschönen Innenhof verabschiede ich mich für dieses Mal. beim nächsten Mal. Und beim nächsten Mal, ja, wie gesagt, ich wart auf eure Kommentare, ob ihr ein bissel a Story sehen wollt oder ob ihr den Scheißdreck da so weitermachen wollt. Ein bissel zumindest. Na, weißt was? Wir werden das so machen. Das nächste Mal werden wir uns eine Story-Mission aussuchen. Damit wir ein bissel Abwechslung haben, weil jetzt haben wir doch 2 Stunden fast nur herumblödelt und nix da. Warte mal ganz kurz. Ich werd einfach nochmal schauen. Ich werd mir einfach nochmal den Prolog von der Reihenfolg her anschauen. Weißt du, was ich an stinknormalen Gangleuten mag? Sie wissen, was ihnen gefällt. Eddies Sexmacht. Wem gefällt Sex nicht? Manchmal auch einfach das Blut ihrer Feinde an den Händen. Sind wahre Engelchen, aber die Maelstrom Chaperons, shit. Bei denen weiß man nie, starren dich mit ihren Toaster-Visagen an und du hast keine Ahnung, was in ihren Prozessoren vorgeht. Ich glaub, deshalb gehen Geschäfte mit denen nie glatt, aber manchmal geht's halt nicht anders. Also lass uns den Bot holen und Dex stolz machen, okay? Aber ich glaub, die eigentliche, wenn ich mich recht entsinne, die eigentliche Hauptstory, ich muss mir das nochmal anschauen. Wurscht, beim nächsten Mal sag ich's dir dann und wir werden das Ganze jetzt da beenden. Du Stepperter. Und ich such nur grad ein schönes Panorama-Foto für dich. Na gut. Da in Night City ein Panorama finden. Naja. Tom's Diner, das da ist das, was wir das letzte Mal gelesen haben. Oh Gott. Ja, weißt was? Jetzt sind wir eh schon dabei, den ganzen Tag schon. Fanatikerin, Maelstrom. Weißt was? Die. Das ist Netrunner! Ich hab euch, ihr Trottel. Aber die Waffen ist. Was ein Dreck, ey! Alter, die Waffen ist ein Hammer. Oh. Alter, ist die Waffen geil, das sag ich euch. Das zum Beispiel gefällt mir wieder. Hämozide. Keine Ahnung. Wow. Journal. Ah, eh da. So ganz leicht, so ganz leicht, wie heißt's? Das is so a Synthwave Industrial Metal Mix. Klingt aber geil. Klingt aber wirklich geil. Na, schauen wir mal. Da is aber noch was. Archiviertes Gespräch Dwayne und Bird. Dwayne: Hey, hey, wir brauchen Zeug für eine Party. Eine Mischung, mit der man echt viel Spaß hat, aber auch total abgefuckt ist. Verstehst du? Also das Übliche, nur noch krasser. So läuft das nicht mehr. Hä? Was hast du denn für Probleme, du Lutscher? Du bekommst nichts mehr von mir. Hör mir mal zu, Chumba. Oder keine Ahnung. Du musst dich ja echt nicht bis ins Koma zugedröhnt haben. Hast du unseren Deal vergessen? Du besorgst das Zeug, wir beschützen dich. Ich beschütze mich jetzt selbst. Vielleicht schon. Vielleicht nicht. Können wir gleich mal rausfinden, verfickte Scheiße, ey. Versuch's ruhig, ich bin bereit. Dann schnapp dir lieber mal deinen Regenschirm, du kleine Wichsmade. Na gut, auf a Made wichsen, da musst du aber gutes Zü haben. Ich und die Jungs sind gleich da und dann hagelt's bei dir. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Ja. Warte mal. Ja, ich glaub, wir sind da durch. Gut. Für heut haben wir wieder genug Blödsinn gemacht in dem Spiel. Aber. Ach so, da is Zuckermann. Verkaufen. Ich will mal den ganzen Klarscheiß irgendwie loswerden. Ja, du brauchst ja nur Ja, die, da kriegt man noch das Geld, gell? Weil ich kenn mich, ich lauf sonst nimmer mit, weiß ich net, mit Waffen in der Hosentaschen umeinander, dass ich mich net mehr rieren kann. Das Katana gehalten wir uns, das is aber geil. Und Waffen. Oh. Ich glaub, wir haben alles soweit verkauft, gell? Ja. Na, siehst, so schnell kommst zu Kohle. Is das geil. Na gut, aber jetzt wirklich. Boah, 2 Stunden hab ich jetzt aufgenommen. Ich hab mir gedacht, ich hab einen Punkt gekriegt. Also siehst, so deppert bin ich schon. Vielleicht setze ich die Attribute nochmal zurück und schau irgendwas anderen. Es is halt wirklich extrem. Da kommst net drum weg bei dem Scheißspiel. Überhitzen bitte, danke. Ich komm dich jetzt suchen. Deine Niere gibt's zum Mittag. Echt? Nennt sich Kannibalismus-Schlampe. Wart mal ganz kurz. Ich muss kurz ins Inventar. Baby, das tust du mal weg. Und dann nimmst du mal das Katana, bitte. Das war's. Gib einfach auf. Boah. Heilige Scheiße, ist das geil. Gut. Ja, müssen wir uns um die auch noch kümmern. Schläger, Maelstrom. Das ist da heraus, das ist da ein bissel wie. Hey, jetzt macht alles Sinn! Okay. Na komm. Aha. Jetzt muss ich erst nachladen. Dirndl, ich krieg die Arthrose mit dir, wirklich. Ja, was soll ich damit anfangen? Fähigkeiten öffnen. Ja, was soll ich mit dem machen? Da kann ich nix tun damit. So. Aha. Interessant. Da wird alles genommen. Das ist ein richtiger Schnorrer. Ah, das gefällt mir wieder weniger. Eisenhower. Wow. Ich dät sagen, unser V is leicht betrunken, ha? Na, weiß ich mal. Da is an jeder Ecken irgendwas los. Da muss irgendwo ein Nest davon sein. Na, wir werden uns da hinten jetzt verstecken, wenn die das nächste Mal wieder da sind. Sind sie halt da. Vielleicht finden wir da oben kurz eine Ruhe. Sehr gut. Also dann, ich wünsch was, bis zum nächsten Mal und wow, sie hat einen Schatten. Ach, ist das schön. Gut, den hab ich auch, seit ich das Spiel noch spiel. Also dann, ich wünsch dir was, bis zum nächsten Mal und ich hoff, du hast jetzt ein bisschen einen Spaß gehabt in diesen, ich sag's mal ganz vorsichtig, vier Episoden. Bis zum nächsten Mal. Baba.